Brandmahl Wir schliefen nicht mehr, Denn wir lagen im Uhrwerk der Schwermut, Und bogen die Zeiger wie Ruten, Und sie schnellten zurück Und peitschten die Zeit bis aufs Blut. Und du redetest wachsenden Dämmer, Und zwölfmal sagte ich du zur Nacht deiner Worte, Und sie tat sich auf und blieb offen, Und ich legt ihr ein Aug in den Schoß Und flocht dir das andere ins Haar, Und schlang zwischen beide die Zündschnur, Die offene Ader, Und ein junger Blitz schwamm heran, Und zack auf und drena die Blitz schwamm herans, und schliefen wir auch um das, und schliefen wir uns auf. Und wie gesagt, wir kommen wieder ein Abschied der Blitz,